quietschende Stühle von Sato. Einfach beseitigen. Schrauben nachziehen. Alles nichts geholfen, alles zerlegt. Händler kontaktiert, Händler sagt, bringt nichts. Der Effekt ist, wenn man drauf sitzt, es quietscht. Auch bei abgenommener Lehne, ohne Rückenlehne, ohne alles, das Metall quietscht. Die Lösung: WD-40, Stuhl umdrehen, dieses Loch und dieses Loch. Ansetzen und ein paar Sekunden blasen. Andere Seite, analoge Loch. Dann ein paar Mal wackeln, dass die Flüssigkeit nach unten geht. Gucken, ob es schon gut ist. Der Effekt: Stuhl wackelt nicht mehr. Ich meinte natürlich, Stuhl quietscht nicht mehr. Zur Sicherheit, damit die Flüssigkeit nicht wieder gleich rausläuft, lasse ich den Stuhl jetzt mal über Nacht so gekippt.